Mit dem haben wir versucht, zwei Rekorde zu brechen. Einmal der kürzesten Song der Welt und einmal das kürzeste Musikvideo. Wir haben leider nur das kürzeste Musikvideo geknackt. Der nächste Song heißt Fight for the Rights. Dankeschön! Nochmal! Nochmal! Mit einer Hand hat er das gerade gespielt, ne? Applaus für Gregor! Dankeschön! Danke!